Nach 3 Stunden Fahrt von Wiener Neudorf über Semmering, Schoberpass, Liezen, Schladming nach Bichl und ins Bräunecktal, seine Mautstraße, zu Ursprungalm, zu meinem Bergziel, die steirische Kalkspitze. Von der Ursprungalm gehe ich Richtung Westen, ein blumenreicher Almboden zu einem Sattel und von hier beginnt der Westgrat auf die Kalkspitze. Der Almrausch oder Alpenrose, der giftige blaue Eisenhut und die Alpenglockenblume. Der Mauerpfeffersteinbrech und das weiße Studentenröschen bis zu dem Wollgras bei einem kleinen Wasserlacke. Das alles blüht hier und vieles mehr über Heidis Dörfli. Nach 500 Höhenmetern habe ich die Kanzelhöhe oder den Sattel erreicht und schaue auf die andere Seite zur Oberhütte hinunter. Und hier beginnt auch der weglose und unmarkierte Westgrat, ein nahezu unbekannter Aufstieg auf die steirische Kalkspitze. Jetzt wird der Blick frei auf den Oberhüttensee neben der Oberhütte, im Hintergrund die Gamskarspitze, der Nelkenwurz und der weitere Kletteraufstieg am Grat. Rückblick auf den Anfang des Westgrates mit der Kanzelhöhe und die Jauchspitze. Nach der Felskletterei folgt eine riesige Almwiese voll Steinbrech. Von hier der Blick hinunter zum Oberhüttensee. Jetzt wird die Alm ganz gelb vom kriechenden Nelkenwurz. Der weite Blick nach Südwest über die niederen Tauern, die Gamskarspitze bis zum großen Gurbitschek über dem Weißbriachtal. Die Kampfspitze und das letzte Gratstück zur steirischen Kalkspitze. Die Ackerscharte und die Lungauer Kalkspitze. Das Dörfli auf der Ursprungalm. Wieder der Blick hinunter zur Ursprungsalm und das Bräunecktal zum Enztal und Dachstein. Das Gipfelkreuz der steirischen Kalkspitze
auf 2459 Meter. Von hier sind es 850 Höhenmeter hinunter zur Ursprungalm. Es ist leider sehr dunstig und ziemlich warm. Trotz allem, durch den Blick nach Osten zu den Giglachseen bis zum Hochgolling entschädigt alles. Mein nächster Gipfel, die Lungauer Kalkspitze. Wegweiser auf der AK-Scharte. Und der Abstiegsweg von der steirischen Kalkspitze. Der Höchststein und die Hochwildstelle. Rundblick von der steirischen Kalkspitze zum Skideck und Kampfspitze, der Giglachsee, die Zachspitze mit Zachtal und vor mir das Gipfelkreuz der Lungauer Kalkspitze. Gerade noch 12 Meter höher als die andere Kalkspitze. Ein ganzes Almwiesenstück voll giftigen blauen Eisenhut und der Oberhüttensee. Das ist auch mein weiterer Weg ohne Steig und Markierung hinunter bis zu diesem kleinen markanten Spitz. Ein Berg ohne Namen, aber mit der Höhenangabe von 2348 Meter. Und der Blick zurück zur Lungauer Kalkspitze. Jetzt stehe ich unmittelbar vor dem kleinen namenlosen Spitz mit Blick ins Nachtal, Hintergrund der Hochgolling, davor die Znachspitze. Rückblick von der kleinen, aber nicht unschwierig zu erkletternden Spitze. Dieses Gebiet nennt man im Kalk. Und mein Rückweg über den Znachsattel zum Giglachsee. Der Berg Nelkenwurz. Und dann fand ich im Kalk diesen herrlichen Rastplatz mit Blick auf die Kampfspitze. Hier blieb ich ziemlich lange, während sich die Wolken ablösten. Der Weg zurück über den Znachsattel. Und da er ja nicht markiert und oft schwer auszumachen war, baute ich in Abständen diese vier Steinmandeln. Ein schöner Farbklecks
der rostrote Goldpipan. Dieser Felsen ist durchzogen mit Quarzadern. Leider gab es keine Kristalle. Nur die Scheuchzer-Glockenblume. Die Ignaz-Mattis-Hütte oberhalb des Giglachsees. Hier übernachtete ich schon im Jahre 1953. Der Giglachsee und mein weiterer Abstieg über den Bräuneck-Sattel unterhalb der Kammspitze. Die Giglachsee-Hütte. Hier genehmigte ich mir einen Schnaps und Radler, bevor ich weiter zur Ursprungalm gehe. Blick hinauf zur steirischen Kalkspitze. Viele Menschen hier auf der Ursprungalm. Der Parkplatz ist ja nur 5 Minuten entfernt. Und es ist wirklich ein schönes, gemütliches Dörfli. Und das Wetter ist auch sehr warm. Blick zurück mit schönen Erinnerungen auf die Kalkspitze mit den rauen Kamm. Heimfahrt ab 15.30 Uhr. Wieder auf der steilen Mautstraße hinunter durchs Bräuneck-Tal. Immer mit dem Blick auf den Dachstein. Schweres Gewitter im Ennstal und in Leoben. Um 19 Uhr war ich wieder daheim.